Auch wenn du mich gerade nicht siehst, bin ich nicht verschwunden. Ich bin immer noch hier, da und dort. Ich bin nur kurz abgetaucht, um danach noch höher hinaufzusteigen. Und wenn du mich dann wieder hörst, werde ich lauter sein als je zuvor. Ich mach mich bereit. Für dich. Denn wenn wir uns wiedersehen, werde ich dich daran erinnern, was Leben heißt. Ich warte auf dich. Dein Abenteuer.